Muss sagen, wir sind langsam broke. Jetzt geht der andere noch nach dem Dick tauchen. Hey MP, wo geht's jetzt her? Wenn ich sage, jetzt geht's auf Palma, oder? Nein, fix. Ballermann go abchecken. Hier ist irgendeine Kirche, die anscheinend bekannt ist. Ist immer wieder geil. Ja, das sieht schon so wie die andere Kirche aus, muss ich zugeben. Ist jetzt nicht so erwartet? Aber es ist immerhin auf Malle. Ich dachte, ich werde nur gesoffen, aber es hat hier noch ein Stück Kultur. Aber echt hure keine Leute. Also ich bin noch nie schon hier Oh, gewesen, aber zweite Überraschung, mit dem Alter. MP jetzt echt hier schon aber viel mehr Leute. Das ist ja so. Das Wasser, das echt nur belächelt ist worden bis jetzt. Try's mal. Ja, easy. Well done, MP, well done. Du es so über dir aufmachen. Ja, okay, warte, ich mache dir jetzt hier ein kurzes Tutorial. Heb mal schnell. Tutorial for Basics. Yeah. Love. Das sind die Schlöcke gewesen. Aber die sind gut gewesen, die Schlöcke, muss ich sagen. I'm on a new level. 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 Brought me a new shovel. Put these niggas in the dirt. So, es ist soweit, letzter Tag der Ferien. Und ich muss sagen, wir sind langsam broke. Also auch ich. Und wir haben genau noch 15 Euro. Ich muss jetzt mal etwas zum Mittag einkaufen, weil wir langsam alle Hunger haben. Mal schauen, wie weit wir kommen. Schön eingekauft, 15 Euro aufgebraucht. Und mal das Wichtigste vergessen für einen Burger. Zwiebeln. Eine einzige Zwiebel noch. Ehre einkaufen. Der geht Umsatz. Zuerst haben wir eingekauft, dann die Zwiebeln vergessen. Dann kauft der einzelne Zwiebeln für 34 Cent. Und dann nach dem haben wir echt das Wichtigste, das Lebenselixier vergessen. Wasser, Alter. Wenn wir denen jetzt noch so kleine Cents geben, die gehen, glaub, komplett über das Wasser. Hier. Wenn du gehst. Also ich gehe? Wir scheiß Zwiebeln Arme, kaufen. Arme, die weiss, dass wir zusammen gehört haben. Ja. Der crazy Burger, Alter, mit 15 Euro Budget. Und das sieht echt lit aus. Schnell Live-Taste. Kannst schnell einen Live-Taste machen, wie die Lage ist so. Ui. Gesundheit. Nö. Und der erste Taste. Delicious. Der Pottwal ist schon, ich sehe ihn schon gesichtet. Die Sonne geht langsam wieder runter. Wir probieren dann Timelapse zu machen im Sonnenuntergang. Letztes Mal gescheitert. Also ich habe es echt nicht aufgenommen irgendwie. Ja, es hat echt nur ein Bild gemacht. Geil. Hallo liebe Freunde, hier ist es der Pottwal wieder. Ich bin zurück. Ich bin zurück. Schreibt alle in die Kommentare #Pottwal, wenn ihr auch zur Gang gehört. Also stell dir vor, wir würden die Vlogs auf Hochdeutsch machen. Es wird etwa 90 Millionen Leute mehr verstehen, aber es wird echt verdammt abfucken, ganz ehrlich. Scheiß auf Hochdeutsch, würde ich sagen. Oh shit, Alter, Kreatin wirkt schon. Nein. Aber Pottwal haben normalerweise kein Kreatin. Die fressen Plankton. Nein, das ist nicht korrekt. Das ist absolut Schauen korrekt. Sie doch bei mir. Ja, die kennen es ja. Wir sind im Meer, im Salzwasser, zwei unschuldige Buben. Und dann sind echt so über 40-jährige Vögel. Dann kannst du echt so die Frau stöhnen plötzlich. Oh, das ist das gewöhnt, Standard bei dem. Ich höre, die sind auch im Salzwasser gezeugt worden. Oha, #Pottwal. Die Pottwal fühlt sich hier schon angegriffen. Fortpflanzung ist wichtig. Jetzt geht der andere noch nach dem Dick tauchen. Der wird auch noch dumm schauen, wenn er mal nach rechts schaut. Das ist sicher ein Sextaucher. Der dived for that shit. Ja. Mein Lieblingstier ist der Zapf. Zapf. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. Kannst du dir 3 Sekunden anschauen, ohne zu lachen? Ja. It's my